Stream läuft. Mir Warten auch wir euch. gut. Weißt du nicht mit Nevio kommt jetzt auch oder nicht? Nee, der ist noch nicht online. Wir machen jetzt mal eine Runde, wenn der Nevio kommt und kommt, dann kann er dann auch noch beitreten. Aber was machen wir gerade? Sind wir gerade Battle Royale? Wir machen gerade Battle Royale, natürlich. Ah, nein, warte, abbrechen, abbrechen, abbrechen. Warum? Hier. Wieso müssen wir jetzt abbrechen? Wir spielen OG. Ja, Fortnite OG, Kapitel 1, Season 1. Und was ist das? Das ist das Original Fortnite. Die erste Season, wo Fortnite wo je ist rausgekommen. Ja. Also nach Season 0. Also Season 0 ist die erste, hä, weil 0, einfach 0. Das ist Season 1. Das ist noch bevor ich mit Fortnite angefangen habe. Dieser Titel sagt Fortnite OG. Es hat eine Zeit gegeben von Fortnite, bevor du Fortnite hast gemacht. Natürlich. Also gell, ich muss dann bei mir in den Chat schauen und du musst bei dir selber in den Chat schauen. Ja. Das würde ich auch so sehen. Ja. Wo willst du das her, bei dir selber in den Chat schauen? Ja. Forti will nicht mehr. Tschüss, Forti. Ist jetzt mein neues Skin? Das ist ein neues Skin. Ja, natürlich. Oh ja, die alten Orte. Pleasant Park, Pleasant Park. Dorthin müssen wir. Ja. Okay. Ich bin mal gespringt. Ah, es ruckelt wieder. Haben wir wieder ein Update gehabt, hä? Was ist es? Es hat wieder keine Autos, es hat wieder nur scheiß Waffen oder was? Also keine Autos, ja. Ich kann nicht fahren. Also man kann nicht Aber Autos fahren. hat's. Aber man kann sie nicht fahren. Ja. Gut, und es hat nur blöde Waffen. Sprinten kannst du hoffentlich auch nicht. Klettern und so auch nicht. Ich habe Doppelsprung, ich habe Hechtsprung. Wenn das alles geht, dann ist nicht was falsch. Ja, komische Waffen. Ja, sie haben es nicht besser gemacht. Mann, wir wollen OG Fortnite. Nicht halb OG Fortnite. Bei mir. Hilfe, help, help, bei mir ist einer gelandet, gestartet. Hier ist irgendwo einer. Oh mein Gott, das Design von Biggie ist ja alt. Oh ja. Es haben sich alle Spieler gewünscht. Ich habe einen. Ich habe einen. Ja, noch eine Pumpgun auch noch. Die alte Pumpgun. Salvensturmgewehr, das ist ja cool. Okay, ich habe einen. Auch einer down, aber der hat noch nicht gefinisht. Bei minus 1. Selma 1. Boah, ich bringe gerade Leute um links und rechts. Oh, Hier ist ja ziemlich viel. Pleasant Park war halt der Ort in Kapitel 1. H1. H2. Ich kann mich gar nicht erinnern, hat es Munitionskiste früher auch schon gegeben? Keine Ahnung. Schon, ja. Was habe ich vorgeschossen? Warum habe ich etwas vorgeschossen? Habe ich das wollen fortschießen? Ich hätte jetzt unter Umständen eine Waffe, die könnte ich spenden, die blau ist, wenn die wett ist. Dort hinten Und ein Medkit geschossen. Ja, das ist alles im Bereich von dem, was ich gerne möchte. Kann ich jetzt das Inventar sortieren? Ja, natürlich. Oder mal das Medkit hier. Medikit, Medikit. Und die Waffe, die neben dran liegt, die haben wir da hergelegt. Ah, die habe ich aber nicht gern. Das ist die einzige Waffe, womit du im Nahkampf unter Umständen eine Chance hättest. Ja. Denkst du jetzt wirklich an Biggie? Ja, ich muss Platz haben für das Medi. Ah. Du musst jetzt Medikit nur nah nicht mitnehmen. Ach, du bist was so. Ich muss es jetzt brauchen, ich muss sie können aufnehmen, Mann. Alter. Ja, du kannst das Biggie kurz weglegen. Wieso hat's mir jetzt Dings? Da, Bus, Bus. Ich weiß. Komm, da müssen wir etwas dagegen machen. Das kann nicht sein, dass einer bösselt. Es stört mich ein bisschen, dass ich kann sprinten kann, aber. Du hast ihn? Weil ich habe ihn nicht. Er hat den Sniper gedroppt. Ja, und ich habe kein. Oh, cool. Lotti. Danke. Ich habe da das blöde Salver wollte ich nicht. Wo ist, Oh ja, die alte Salver schon quer. Oh, die sieht so cool aus. Wo ist der, den er wiederbelebt hat? Der hat ihn nicht überlebt. Ah, haben wir es verhindert? Also da. Ich. Ja, da. Ich hatte auch die Wand aufgeschossen und hat drauf gehört. Ah, Granate, ja, das cooles Symbol. Aber früher hat man den Biggie einfach nicht in der Hand gehabt. Du hast einfach gesagt, er hat etwas in der Hand, aber du hast nicht gesehen, dass er den Biggie in der Hand hat. Der hat einfach aus seiner Hand getrunken. Er. Ja. Das war immer cool. Aber die Grafik ist extrem schlecht, he? Eigentlich so vom Alten. Das ist ja auch alt. Das erwartest. Dass die Grafik schlecht ist. Eben. OG Fortnite, aber Grafik sollte von nicht OG Fortnite sein. Nein, das ist ja gut. Also ich sollte noch ein bisschen Munition haben, ich sollte jetzt Zöndli. Ich nehme das Auto, das Pinkige. Das ist Nimm aber das mal. unscharf. Ich kann nicht einsteigen, ich habe kein Dings. Autos kann man nicht benutzen. Aha. Ich glaube, man kann die Autos nicht benutzen. Ja, glaube ich auch. Das ist aber schlecht. Kommt drauf an, wie du es siehst. Hier, der Fluss ist zugefroren da. Ein zugefrorener Fluss. Hast du es schon mal gesehen? Was? Zugefrorener Fluss? Ja, musst du schauen da. Der Fluss ist zugefroren. Nicht mal drauf kumpelt, lassen gehen. Das ist eine Straße. Ah, das ist eine Straße. Nein, das ist doch ein Fluss. Das ist doch kein Fluss. Weißt du wirklich, der Fluss ist so gross. Leck, ist die Grafik schlecht. Wir spielen hier auch OG Fortnite. Früher hat man Pilze anscheinend nicht können essen. Kann ich rutschen? Ich kann rutschen. Hätten sie nicht das können rausnehmen von diesem Modus? Ja, das ist wichtig. Also, ich bin da bei diesem Gebäude. Und ich werde das jetzt looten. Auf der Suche nach Munition. Und Waffen. Und mehr Munition. Und Ich mehr könnte Waffen. klettern, aber ich mache es einfach nicht. Was? Du doch klettern, wenn du willst klettern. Nein, ich will steigen. Aha. Wie früher. Da hat man Oh. können klettern, wir müssen Dings Stegen bauen. Scheiße, was habe ich jetzt? Ah, falsche Taste. Es ist so. Das. Ich habe gar nicht mehr so viel Delay bei mir. Ich glaube, ich muss die falsche Taste drücken. So. Oh ja, das ist, wie heisst es nochmal? Loot Lake. Hat der früher auch Loot Lake geheißen? Loot Lake. Doch irgendwie anders geheißen. Nee. Ah, hier komme ich nicht. Da kann ich nicht durchgümperle. Übrigens, du kassierst aber auch ein bisschen mehr Fallschaden als früher. Also als die Also späteren Seasons. noch mehr Fallschaden, das ist gar nicht gut für mich. Ja, Fallschaden ist mein Zentimeter Endgegner. Hügel runtergekumpelt. Oh ja, die Maschinenpistole. Pistole mit. So hast du den Steg abgebaut, ich komme da nicht rauf. Dann musst du halt bauen. Ich weiß. Du kannst ja bauen. Ja, Also, hab doch gebaut. Ey, jetzt hast du mich wieder abgebaut. Da hat irgendeinen Steg gebaut. Schau mal hier. Ja, hier stecken. Wo? Oh, das ist ein Revolver. Was, ein Volver? Ein Ist das ein Wolver? Wolverine. Hey, Revolver. Ah, ein Revolver, nicht ein Wolverine. Pistole. Ah. Andere. Ja. Und jetzt, was machen wir jetzt? Gegner suchen. Oh ja, das fände ich gut. Komm, wir suchen mal Gegner. Ja, erst drei. Und ich habe vier. Oh ja, zu wenig Munition. Ich muss mehr Munition haben. Und ich brauche immer noch dumme Minis. Ja, ich brauche keine Minis. Ich habe alles mit Maxi aufgefüllt. Ja, du hast zwei Maxis genommen. Zwei Biggies. Ja. Anstatt einfach Minis und halt Biggies nehmen. Ich habe ja keine Minis gehabt, weil ich nicht wollte Minis nehmen, wenn ich keine habe. Und mein Scharfschützengewehr hat nur ein Peng. Hast du Scharfschützenmunition? Nein. Hast du in dem Fall schon, Ein oder? Du gibst mir's einfach nicht, hä? Ein bisschen halt nicht. Ein bisschen. Hä, wieso ist das Wasser nicht tief? Ich kann nicht mal schwimmen mit dem Wasser. Gesundheit! Ah, da oben ist eine Kiste. Ich komme nicht durch. Wieso bin ich im Wasser so langsam? Was halt früher? Komm ich da hoch? Ach, ich auch. Nein, da komme ich nicht hoch. Und wir müssen jetzt Zöndli. Und im Wasser ist man ganz langsam. Wieso ist man im Wasser langsam? Wieso nicht? Wieso sieht das aus wie bei Minecraft hier? Autsch. Ja, nein, es sieht schlecht aus. Hier ist der Biggie. Nimm ich. Teichig. So, ich bin wieder hoch. Ich habe ihn markiert. Aber wir müssen jetzt gerade ins Töndli teichen, oder? Sollten wir auch. Schrotflintenmunition. Wer will schon Schrotflintenmunition? Ah, endlich Quermunition. Ist jetzt ewig gegangen. Ich gehe jetzt in die Zone. Ich mache mir das Loch und dann bin ich in der Zone. Wenn ich jetzt hier ins Wasser komme, überlebe ich das? Nein. Vielleicht. Nein, ich überlebe es nicht. Ich habe Fallschaden Was hast du genommen, da weil das Wasser nicht tief ist. Was hast du die eine Kiste nicht gelootet? Keine Zeit. Ich muss los. Du hast schon Zeit. Ich habe noch Oh, das ist Termin ein da vorne mit der Zone. Schlürf-Ding. Oh, Granate, Granate. Ich sehe es, ja. Ich werde mit Granaten zugespammt von hinten. Ich will schwimmen und er schwimmt einfach nicht. Also die Straße hier, wo ich da versinke, sieht gleich aus wie der zugefrorene Fluss vorhin. Siehst du, das ist auch so eine Straße. Ja, genau. Das ist genau die gleiche Straße, nur ist die noch nicht gefroren. Also Fluss. Also Straße. Ah, jetzt plötzlich säckelt er. Oh, wieso säckelt er jetzt wieder? Also das ist auch keine Straße, das ist schon ein Fluss hier. Über 7 Flüsse musst du gehen, ohne im Wasser zu stehen. Gegner? So nicht direkt vor mir angehalten, cool, ne? Gegner? Ja, komm doch. Ja, Komm. wir spielen hier OG Fortnite. Aber Ich kann OG man nicht sprinten. Gegner. Gegner. OG kann man noch nicht sprinten. Gegner. Mo, natürlich. Ich kann leider nicht sprinten. Oh, du kannst nicht sprinten. Ich kille die Gegner gerade alle selber. Ja, okay, bitte. Klauen dir jetzt da alle Kills. Es sind überall Gegner, also du musst nicht genau zur Markierung rennen. Lass mal hier hinten die Lagerhäuser gehen. Ich habe einen mit meinem letzten Schuss gekillt. Ist der Gegner? Ja. Aber hast du das mitbekommen? Ich habe einen mit meinem letzten Scharfschützenkill Kill, Schuss gekillt. Super. Ja, Hast du eine Medaille dafür? Ja, ein bisschen Respekt. Das war ein richtiger Glückstreffer gewesen, nämlich. Ich weiß. Können wir jetzt auch mitmachen? Schon ein bisschen. Ja, komm, wir machen da ein bisschen mit. Ein bisschen von hinten, ein bisschen reinsnipen. Ich habe keine Sniper-Munition gerade. Ja, und ich habe keinen Sniper. Jetzt habe ich wieder Sniper-Munition. Jetzt kann ich mitmachen mit hingerigen Sniper. Du kannst ja auch einfach keinen Sniper benutzen. Ich werde aber einen Sniper benutzen. Ah, das tönt doch wieder wie die alte Scar. Du schon neben mir Da ist- durchschütteln? Ah ja. Achtung, er ist, glaub, Dort oben. Dort oben ist er runtergekumpelt. Es sind drei Leute. Also, es sollte noch das Medipackchen haben, Hurti. Oder zwei. Ja, drei auf jeden Fall. Gell? Ich will nicht, dass Gegner auf uns gehen, ich will, dass sie sich gegenseitig bekämpfen. Ja, der muss aufschießen. Er kommt raus. Er baut. Er stirbt. Er baut. Wo ist der Teammate? Oh, da oben. Dort. Der hat mich. Ja, komm doch rein. Wo? Ich gehe da. Ah, ich komme bis zu dir. Ich komme zu dir. Komm da rein. Gut, bin drin. Ich höre ganz viele Schritte. Ich weiß, er ist recht nervös. Er hält sich. Oh ja, perfekte Zeit. Gut, ja, nochmal Noch nicht 30, parat. 30 Leben. Hast du kein Medkit? Nein, das liegt da Du am bist doch der Boden. Medkit tragend. Ja, aber das liegt da am Boden. Also Jetzt willst du raus? Ja, auch. Ist es mit Ist was? raus da? Ja. Nicht schießen, weil du weißt, dass du den Kampf wirst. Oh Gott, verlieren. Er tut mich einbauen. Ja, dann komm doch zu mir! Hör doch Er auf hat ihm mich zu sein. Ich habe mich eingebaut. Du bist ja in der Mitte vor der Wand gestanden auch. Ich kann nicht raus, weil er hat mich eingebaut. Ich schieße die Wand die ganze Zeit auf. Er hat mich gefinisht. Nein, so böse. Ein Finisher. Ja, krass. Der Typ meinte, er wäre hier. Oh, es hat nur noch vier Gegner. Ja, ich weiß, und das wird man nicht gewinnen. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich nicht. Das sind zwei Teams und ich. Genau. Aber die nächste Runde, wir werden uns von Runde zu Runde steigern, oder? Wir haben ja vielleicht noch eine Chance. Wenn die sich jetzt schon gegenseitig bekämpfen, wie sie sollen. Und ich die kann wiederholen. Dann vielleicht. Ja, vielleicht. Ja. Du hast meinen Sniper genommen, ich habe es genau gesehen. Oh, Oh nein, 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 nein. Irgendeiner schießt auf dich. Ah, das wird jetzt spannend. So schießen die auf mich und nicht so, dass ich die größte Bedrohung auf der Map bin. Ah, Okay. das war sicher der gleiche, der mir auch gegeben hat. Ja, mach den mal parat. Wenn wir ihn gerade melden, hey, wenn wir ihn gerade melden. Wir können parat machen, zurück zur Lobby. Also, ich bin Ah. mal ganz kurz weg. Double Matti. Crazy One Shot. Was nehmen wir für einen Gleiter? Wenn wir mal einen anderen nehmen. Wie viele Gleiter habe ich? Ganz viel. So, nächste Runde. Ich nehme mal den. Spiel. Bist du bereit? Bist du bereit? Ja. Gut. Das ist doof, dass du nicht grad direkt wieder kannst bereit drücken. Das finde ich nicht so toll. Das finde ich nicht gut gelöst. Du schon? Nee. So, ich hab mir jetzt mal den Battle Pass gekauft, weil brauche ich ja sowieso den. Battle Pass? Also, ich finde zwar, was es im Battle Pass gibt, nicht so gut, aber ich will ihn trotzdem haben, weil dann bekomme ich sicher auch V-Bucks wieder. Und wenn man jetzt die jetzt mal überlegt, ist 950 immer noch, glaub ich, aus. Ja, zuerst dann 900, weiss ich nicht genau. Und dann rutscht 1000 zurück, mindestens. Plus Bonusbelohnungen. Habe ich den Battle Also, Pass das auch gekauft? das Ich weiß gar nicht. Ich glaub schon, ja. Hallo, Conturex. Ja, mein erster Chatschreiber. Also das ist wieder alles Ski, hä? Wieder nichts mehr cool und so. Wieder alles alt. Und du weißt gerade wieder dorthin, dort Pleasant Zeugs. Ja. Dort werden alle landen. Hotspot. Hotspots sind die besten Spots. Ja, schauen wir mal, ne? Ja. Ja, tut ne. Warte, ich sag einfach Granate kann ich zielen. Dort in dem Haus, wo du nebenan stehst, gibt's einen Keller. Einen grossen. Ja. So eine Art Bunker. Bunker. Kannst nicht mal schauen, da gibt's aber gut Blut. Okay, ich bin grad dran. Einer. Gut. Ah, die Sturmgewehr sieht aber nicht neu aus. Die sehen alt. Nicht alt aus, die sehen neu aus. Der Granatwerfer! Granatwerfer muss ich haben. Hast du da Action bei dir? Ja. Ach, die Gegner sind schlechter, das ist schon cool. Hast du gewusst, früher hat es Karten noch gar nicht gegeben mit dem Wiederbeleben-Bus. Früher, wenn du tot bist, bist du tot. Ah, das ist aber gemein, wenn du tot bist, bist du tot, hä? Schau dir mal das hier an, schau, was ich an der Hand habe. Das ist ein Granatwerfer, der wollte ich. Ich nehme da die Pistole auf. Ist die gut? Das ist ein Revolver. Schießt langsam. Aber macht gut Schaden, wenn man trifft. Aber ist furchtbar langsam. Ja, ich hätte schon eine Pistole. Ich hatte dich auch schon. Yeah. Ah ja, besser. Besser die Pistole. Ich habe überall welche. Die Pistole ist gut. Ich baue jetzt da das Ding ab. Oh ja, Das Gegner. Bad. Hast du ne? Ah, waren das schon alle Gegner? Really? Hast du auch wieder so ein Loch im Boden, das man machen kann? Nein, ich glaube, das ist erst später gekommen. Das gibt's noch nicht. Ich kann mich noch genau erinnern, der Baum, der auf das Haus ist geflogen hat. Also du kannst hier den Boden nicht abbauen, also. Ich glaube, hier hinten bolzt es. Und hier in der Mitte war auch immer die Truhe. Die habe ich schon genommen, die Truhe. Ja. Mit die Truhe habe ich vorgemacht. Aber mit es hat weniger Kistchen zum Looten. Kann sein, also ich finde das. Ein paar weniger hat es schon, ja. Nicht gross. Natürlich, die neue Season hat mehr von diesen Kistchen. Es hat ja auch immer mehr Kisten gegeben. Früher hat es nicht so viel gegeben. Da war Looten noch etwas Cooles. Und jetzt, in der neuen Season, da, Kapitel 6 und so, werden dir einfach alle guten Items in den Arsch geschoben. Ah, Früher hat man sich noch müssen Zeit nehmen zum Looten. Dann hat man sich entschieden. Entweder lootet man selber oder man stellt den Loot von Gegnern. Gegner. Abgesehen von Gegnern, ich hab da gerade einen. Es schießt wenigstens wie das Autosturmgewehr. Und tönt das Autosturmgewehr. Aber es sieht nicht aus wie das Autosturmgewehr, das stört mich ein bisschen. Aber du hast jetzt den mögen, ohne dass ich müssen helfen. Ja, natürlich. Ja, einfach ein bisschen abgelenkt und gut ist. Gibt es eigentlich eine Belohnung, wenn ich alle Autos abbaue da? Weil Es nutzlos. gibt eine Aufgabe, dass die Autos zum der Alarm da sollst du auslösen bei den Autos. Aber die hast du auf jeden Fall schon geschafft, weil das ist nur. Ja, natürlich, die habe ich schon. Die habe ich schon quasi geschafft, bevor ich sie Da angefangen kommt habe. ja der nächste Gegner, ja. Ist ja klar, ne? Wo? Dort. Jetzt hast du da auch schon wieder? Hei, hei, hei. Ich gehe jetzt gar Gegner töten. Hey. Ich hab genug gelootet. Gut, ich komme mit. In welche Richtung gehen wir? Die. Ja, wir gehen mal ein bisschen da lang. Warte mal. Ich glaube, mir fällt gerade noch etwas auf. Der hat Gegner. Man kann wieder Materialien gehen wieder bis 900, 900, 900. Oh. Ich tue ihn rechts flankieren. Oh, der Käfer ist hartnäckig. He. Hat ihn fast gehabt. Ich eigentlich gar nicht. Er ist oben drauf. Ich treffe Merke hat er. es. Hanne. Oi, aber das war weltknapp gewesen. Ich habe 7 HP. Der Käfer ist gut gewesen. Ich sollte Ja. ein Medipäckchen haben, hat er aber nicht gehabt. Ich habe eins schon verbraucht, aber das zweite habe ich leider nicht. Ja, macht nichts. Ich nehme da die bessere Zum Waffe da. Loot Lake wieder. Wir müssen da. Ah, ich muss jetzt mein Inventar sortieren, das ist scheiße so. Die Schrotflinte auf dem zweiten Platz, das ist gar nicht für mich. Schrotflinte ist meine letzte Waffe, die ich brauche. Das ist eine richtige Verzweiflungswaffe. Aha. Da schießt. Auf dem Wasser dort ist einer mit einem Sniper. Jetzt das Licht die ganze Zeit gesehen. Semtex will auch noch kommen, warte. Kurze Gruppe. Oh, der hat mich, der hat mich. Semtex mit Stream Attack. Das ist mir klar. Da würdest du mich aufstellen. Ich höre mich mal wieder fünfmal. Immer noch. Ja. Ich habe mein Mikro leisliger gestellt. Ich habe eigentlich alles leisliger gestellt, dass ich euch nicht mehr mal so gut höre. Was man damit, dass du dir mal das Headset kaufst. Da hinten, blauer Rauch da. Der kommt, der kommt, der kommt. Ah, der Spieler kommt. Braucht der Hilfe vielleicht? Ja, da. Low. Aber er ist auch ein bisschen low. Er ist ganz low. Oh, da haben sie Sniper, den nehme ich. Das ist ein schneller Sniper, ne? Das ist mir doch gleich. Oh, das ist ein epischer. Ich kann mal schauen, wer der Push to Talk ist. Helga. Vielleicht würde das irgendetwas machen. Besser. Ja, der würde schnell nur noch reden, wenn du drückst. Wo ist die Einstellung? Immer das Medipäckli, Medipäckli. Und hier Weißt du richtig ganz zufällig jemand, wo die Einstellung ist? Das müsste unter Audio Audio. sein. Also, zwei, du könntest nicht hinterher gehen. Der ist Loot Drop. Dort hat es immer viel Heilung drin und so. Aber es ist halt nicht in die Richtung, wo die Zone ist. Ja, ich muss mich ordentlich verbinden. So, ja, wieder 75. Also muss ich her, dort, wo du bist? Wenn du zum Ballon willst, wo Heilung drin ist, dann nein. Wenn du in die Zone willst, ja. Ich will die Zone. Ganz klar. Ah, ich finde das auch nicht. Push to Talk. Ja. Ich gehe auch die Zone, dann kann ich mal schauen. Also ich gehe da auf das Hügeli und dann da ins Büschli. Wo hat's hier Busch? Da, die Tanne da, da ist ein Busch. So, ah, ich komme da gar nicht. Einmal. Gang doch in den Busch rein. Also, jetzt sind wir da. Einstellungen, dann gehen wir auf Audio. Sprachchat. Ah, da, Push to Talk. Ah, schau, gefunden. Ah, das ist aber ja auch unter den Einstellungen. Hä? Hört ihr mich? Hallo? Ja, Hallo? ja. Eigentlich sollte ich jetzt Push to Talk anhaben. Aber irgendwie muss ich. Passiert nichts. Ja, Ich habe eine aber Tasche draufgelegt, muss es noch irgendwo anders anschalten. Du müsstest einfach auch noch speichern. Das habe ich. Du bist jetzt noch alles übertragen, was du drückst. Hallo? Hallo? Nö. Das wird nicht. Was Sprachchat? Oh, Sniper. Komm rein, komm rein, komm rein. Durch. Nicht geschafft. Oh, die sind hartnäckig, die sind böse. Böse. Ah, mein Controller wacht mal wieder ein bisschen um, das ist schon perfekt. Du musst dich retten. Ah, ich habe sie gut. Ja, das ist Oh. mein Problem. Da, schon noch einer vor dir. Weiss, ich sehe den. Schleichen wir zwei hin da. Ich brauche dem sein Loot. Und ich kann überleben. Oh, hoffe, doch ist doch heilig. Nee, Hat er nicht, hat er nicht. Nee, aber er hat. Egal, oh! Nee. Ah, das ist ja schön offen. Sie kommen. Oh, nicht schlecht. What? Ja gut, jetzt müssen wir sowieso zurück zur Schlobby, hä? Repetier Scharfschützengewehr. Boah, nicht schlecht. Das Zeug macht teilweise Schaden wie sonst nichts. Dann kann ich jetzt kurz schauen, was das ist mit dem Büstutolk. Oder hast du das gefunden? Semtex. Ja, er hat es gefunden. Weil sonst würde ich ja jetzt reden. Ja, du hast nachher mal herausgefunden, welcher ich reden. Aber eigentlich kann es ja so bleiben, das ist eigentlich gar nicht mal so schlecht. Nein, Semtex darf ja schon reden. Aber wo ist denn das? Tastatur. Was? Nein. Da. Hallo? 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 Ah, Kommunikation. Push to Talk. Ist auf dem T. Jetzt soll es gehen. Jetzt Gut. habe ich es geschafft. Dann probieren wir doch mal so. Yep. Bist du bereit? Bist du bereit? Was machen wir wieder? Oh, Ski. Nili, Hesi. Man spricht es OG, nicht Ski aus. Ah, oh, Ski. Lass uns spielen. Nein, nicht tanzen, spielen. Ah. Und jetzt willst du wieder zu dem Pleasant. Das ist ein cooler Stecken, den du da hast. Das ist meine Pickaxe. Das erinnert mich irgendwie an so einen Film. Nein, eine Serie. Erinnert mich das an eine Serie? Ja. Die Lieblingsserie. Meine Lieblingsserie ist Band of Brothers. Zweiter Hey. Weltkrieg. Ah, das ist nicht das, bin sicher. Nein, deine Lieblingsserie von denen, die ich dir empfohlen habe. Ah, Mandalorian. Ja, welche Staffel? Staffel 1, Nein. Staffel 2, Nein. Staffel 3, Ja. Staffel 4, Gibt's nicht. Staffel 5, Du weißt doch schon, welche Staffel. ah 3. Boba Fett. Fennec Sheng. Und wie Davon heisst, gibt's keine Serie. ah, aber wie heisst denn mein Mädchen, das ich habe? Fennec, Immer oder? noch von Next Shand. Shanda. Wo landen wir jetzt? BJ Row. Auch da, wo markiert ist. Perfekt. Action. Also die zwei müssen einfach mehr retten die ganze Zeit. Das ist schon gewöhnt. Ich versuche mein Bestes. Merci vielmals. Ey, hoffentlich geht es jetzt wirklich so, wie alle sagen, Chapter 1, Kapitel 1, also Season 1, Season 2, Season 3, alle Monate oder so durch. Dann kommt hoffentlich das Thanos Live-Event wieder. Ich weiß nicht mehr, wann das war. Ich habe es noch nie können spielen, leider. Weil ich dann noch nicht Fortnite gespielt habe. Aber das wäre so richtig geil. Das ist meine Waffe. Ah ja, geil, das ist einfach nur Munition und Revolver. Aber eine Waffe. Eine. Du hast schon einen. Boah, Ich habe einen Headshot gegeben. Gut. Mit einem 100 irgendetwas Headshot mit dem Revolver gegeben. Und wer sagt, Revolver ist nicht gut? Ja, niemand sieht so etwas. Niemand. Gar niemand. Eine. Revolver ist die beste Waffe. Ja, wenn man sich kann bedienen. Ja. Wo seid ihr da hin? Ich komme mal richtig zu euch. Scheinbar ist da bei euch Action. Nee, gell, wir sind schon tot. War das So alles? Team tot. Nein, es war nur ein Team. Ja, aber Also, ja, zwei Kills oder zwei Kills. Ja, okay, zwei Ja. Teams. Also, haben wir zwei Teams getötet, das war alles. Nächste Stadt. Und der Loot, oder nicht? Ah, wir müssen sowieso schon wieder ins Zöntli. Okay. Ich nehme da Ich den glaube, so ein Lastwagen. Headset wäre schon gut. Das Headset wäre schon gäbig, gell? Habt ihr denn da irgendwelche Empfehlungen? Es muss einfach furchtbar bequem sein, es muss ein gutes Mikrofon haben. Ich habe gerne Ohrumschliessende, für das ich alle Nebengeräusche von Aussenwelt kann ausblenden. Und es muss so Geräuschunterdrückung drin haben, dass die Nebengeräusche nicht über das Mikrofon übertragen werden. So Settings. Ich brauche das HyperX. Würde ich mir das auch zu Weihnachten wünschen. Das ist doch ein guter Plan, wenn du dir ein Headset zu Weihnachten wünschst. Wer schießt da mit so Geschröt um da? Hallo? Ich glaube, du meinst Granate. Das gehört mir doch am Sound. Granada. Also, wer kommt mit ins Zöndli? Weil wir müssen ja zu Fuß gehen, oder? Natürlich, Autos gibt es noch nicht. Ja, du Lust 900, 900, 900 Material jetzt fahren. Was ist denn auch immer sonst normal? Also, ja, andere Seasons da vorher haben wir immer nur bis 500 Materialien können sammeln. Jetzt können wir wieder bis 999. Ja. Okay. Ich bin jetzt gerade im Zöndli. Da hat es viele Gebäude. Da kann ich da. Es hat oben drauf, dort hat es ein Biggie. Lili Hesse hat zum Beispiel noch kein Biggie. Ich frage mich, ob ich so in meinen Lebensanzeigen nicht sehe. Ich sehe die nur oben links, ich sehe unten links nicht. Ich schwöre aber ja. Ja, vermutlich bist du fast tot. Hey, wir haben 100 Level. Wahrscheinlich, was unverändert ist bis jetzt, zeigt mir nicht an. Oder ist ein Bug? Ah, etwa nicht. Ich tue noch mal ein bisschen Palette abbauen. Oh, ein Biggie super. Oh, ich Gegner. werde beschossen. Ah! Ich schießt auf den, der Biggie düngt. Einer mit dem Sauerstoffröhr. Und ich habe nicht mal zielt. Und zwei. Ich gehe ihn mal pushen. Bevor er da wiederbelebt wird vom anderen. Da ist noch irgendwo einer. Ah, da geht bei mir. Das ist wirklich ein Bug, mir wird mir Lebensanzeigen nicht angezeigt. Wir hinten. Er hat viel Munition gebraucht, aber wir hinten. Die Richtung hat es noch Gegner dort hinten. Ja, da gegen vorne hat es nochmal. Da wird stark geschossen. Ich kann den pushen, ich will Kills. 20er Killbombe. Einer. Und sind alle down. Löschen das. Jetzt ist mir noch einer von hinten entgegengekommen. Ja, von hinten. Ich muss Munition haben. Dann dort Gegner und finish ne? Ja, ich bin unterwegs. Ich bin geht unterwegs. Da hat einer von hinten geschossen, oder? Wollte der Sniper da? Nein, den kannst du behalten, der macht das Aha, gut mit doch dem von Sniper. hinten. Du bist auf jeden Fall der bessere Sniper als ich. Jetzt ist Da wäre ich mir gar nicht so sicher. Das ist das Medipackchen noch. Nili Hesse, hast du noch Gegner irgendwo? Ja. Wieder gerade losgeworden. Hei, hei, wieso treffe ich den nicht? Nili Hesse, Gegner. einer ist da links von dir, zu dir unterwegs. Ich kann ihn Von wo? pushen. Ah, der. Gesehen. Siehst du nicht? Ja. Ich tue jetzt ein bisschen puscheln. Ah, da. Ah, du hast mir einen Sniper, aber ich habe ihn zuerst gekillt. Ich wollte nicht wollen snipen. Also so ungefähr um 3 Meter verschossen. Ich hab nicht mit dir geredet. Aha. Ich habe noch voll Leben, voll Schild. Bedient mich da. Also so Noobs zu killen, das macht schon Spaß. Aber mit Pros ist so, ist ein bisschen zu ernst. Ich habe mega unangenehme Tasten zum Reden. Das muss ich noch ändern. Raketenwerfer für dich. Ja, Eine da kannst du es Welle. dann problemlos noch ändern. Granatwerfer. Ja, Push to Servus. Talk kann ich normalerweise auf dem U. Servix. Ja. Granatwerfer ist Ich habe schon da. einen Granatwerfer. Einen epischen. Zone. Ja, Wir das haben ist das. Zone. Ja, die Zone kommt. Die Zone kommt ganz bestimmt. Ja, kommt sie halt. Ja, ich werde nicht in der Zone sterben. Ich kommt in einer Minute und wir müssen nicht so weit. Ich sehe es nicht auf der Minikarte. Meine Minikarte ist nicht so gross. Ich gehe jetzt einfach da vorne. Das schaffen wir schnell genug in die Zone. Gut, sehr gut. Ah, jetzt hat es auch wieder zugefrorene Flüsse oder Straßen, je nachdem. Ah, das sind keine zugefrorenen Flüsse, das sind normale Straßen. Und das Wasser da unten, wenn ich jetzt da drin kumpe, bin ich dann wieder tot, weil es nicht tief genug ist, oder was? Ja. Ist jetzt Oh, ist das, ein Raketenwerfer. ist jetzt das eine Straße oder ist das ein Fluss? Ist ein Fluss. Ah, jetzt habe ich es gerade überlebt. Bin ich da gerade in der Zone. Oh, ich werde beschossen. Vielleicht. Bin nicht sicher. Nili Hesi? Ich bin doch auf dem Weg. Ja. Komm, du kannst joggen. Schnell. Nur weil du früher nicht schnell hast können, heisst das nicht, dass du jetzt so nicht schnell musst. Dort, Schuss. Gut, er dort. Da ist noch weit fort für mich. Zu weit. Ich muss näher. Ja, ich gehe ja auch her. Nili Hesi, zufälligerweise Interesse an einem Sniper, der ich keinen einzigen Schuss mittreffen. Kein Platz. Dann nehme ich lieber einen Revolver mit dem Trüffi. Ah, was? Ich komme nicht durch. Was bist du für ein Charakter? Das war früher, waren die Charaktere noch keine Bergsteiger. Oh, Mist. Ach, ich habe nicht anders erwartet. Oh, okay. Achtung, sie kommen, sie kommen. Ich komme da nicht laufen, ne? Tschüss. War schon die ganze. Tschüss. Ja, ist gut. Ich bin jetzt gerade mausetot. Oh nein, ich bin mausetot. Ah, das wird auch schwierig, Nili Hesi. Das sind wir in drei. Also, möchte gerne Pro-Spieler. Aber es sieht gut aus. Ah, Ja, einen! Einen habe ich downed! Ja! immerhin. Mehr als ich. Also, ja! Also zurück zur Schlobby. Wir könnten uns schon schnell nochmal kurz aufwärmen. Mit was? Wir sind ja gerade zu dritt und nicht zu zweit. Ja, Das du willst heisst, nur irgend so einen Scheiß machen, den ich nicht will. Nein, wir spielen einfach Royal. Basta. Oh, aber man könnte ja auch Gun Game spielen. Nein, das kannst du dann spielen mit dem Semtex, wenn ich da höre. Aber Ja, aber das ergibt ja nein. keinen Sinn, das zu zweit zu machen. Das macht ja mehr Spaß zu dritt. Ja, genau, ich bin auch nur Opfer. Ist Nein. wirklich nur sehr bescheiden lustig für mich. Beim letzten Mal warst du schon nicht die ganze Zeit Opfer. Mal natürlich. Wieso hast du irgendwie 20 Kills herbekommen? Habe ich gar nicht. Doch, ich kann mich genau erinnern. Ja, du hast mich auch schiessen. Das ich nicht sofort aufhören. Ja. Aber darum sage ich ja, es ist nicht lustig. Ah, Semtex, wegen deinem Headset. Ich würde dir da auch empfehlen, dass du in einen grösseren Laden gehst, wie einen Mediamarkt oder so, und dann mal ein paar gehst ausprobieren vom Tragkomfort. Das wäre noch eine gute Idee. Ja, nicht einfach Mache ich blindes auch. Zu Weihnachten wünschen. Und, weil die sind nicht alle angenehm vom Tragen her. Und der Tragkomfort finde ich fast wichtiger als eigentlich die Funktionen vom Headset. Das muss keine RGB-Beleuchtung haben. Aber es sollte nicht drücken auf dem Kopf, es sollte nicht Kopfweh verursachen. Man sollte sicher anhaben, quasi ohne dass man merkt, dass man es anhat. Ich habe Biggie getrunken, ist das normal? Ich glaube, es geht sonst gar nicht. Ein Biggie trinken? Ich meine, auf der Spawninsel. Mhm. Also jetzt müsst ihr da wieder markieren oder her wird, sonst bleibt einfach im Bus. Mal schauen, wie lange das funktioniert. Einfach bis der Bus rausgeht, oder? Ja. Das sieht aus wie ein Hotspot. Das ist ja eurem Interesse. Hoffentlich ist es ein Hotspot. Dass ich einfach hergehe und sofort sterbe. Das ist Ich würde unser gerne Ziel. eine 20er, 30er Killbombe. Weil ich sehr Wie viel haben interessiert wir bin. vorhin gehabt? 15 haben wir, glaub ich, gehabt, oder? Also dir. Ja. Ein 15er war, glaub ich. Was hat er mal? Oh, shit. Oh ja, es kommen gut Gegner. Oh ja. Ja, sind Oh wir- ja, mindestens ein anderes Team. Zwei andere Teams, glaube ich. ich. Einstellungen. Ist das gerade ungünstig? Sehr gut. Kann man machen, ja. Jetzt bin ich in einem Gebäude, es hat keine einzige Waffe, ist das normal? Das wird auf jeden Fall lustig. Ja, Wir ich hab's sind nicht ja mal in die Nähe geschafft. etwa zwei andere Teams und ich habe keine Waffe. Endlich Ja. keine Waffe. Bei mir ist es viel besser, ich bin nicht Erster mal Kill. dort in der Nähe und habe keine Waffe. Ah, der Laserbeam Skin. Ah, ich bin auch gepixelt worden. Super. Also wie der Typ hat mich mit der Pickaxe getötet. Ja, ich habe keine Was hast du Waffe gehabt. gehabt? Oh, nur ein Schwert. So, ich hab Pickaxe Battle gemacht. Ja, aber er hat gewonnen. Den verstehe ich ja da irgendwie. Komme. Also wenn du jetzt gesagt hättest, ja, ich kann Shotgun oder so, gehabt, dann. Nee. Nee, gut, dann hat er auch gewonnen. Irgendwie. Ich werde gerettet. Wo ist eigentlich Nili Häsi wieder? Nili Häsi. Ich suche die dummen Gegner, aber ich finde das nicht. So. Ich finde ganz nur Rächen wir uns an denen, die die umgebracht. Mit der Pickaxe? Ja, kein Problem, da machen wir. Kommst du sogar Pickaxe? Ja. Kannst du einen schießen, dass ich ihm seine Waffe aufnehmen kann? Komm mal kurz. Juhu! Ein Sturmgewehr. Aber nur macht 30 Geschosse, das ist relativ wenig für mich. Ah. Das ist ja super. Leben habe ich auch nicht so viel. Aber das sind auch viele Anforderungen. Oh mein! Okay, das waren zwei Gegner. Was besteht, oder was? Oh mein Gott, das spammt wieder sein ganze Magazin auf meine Leiche. Oh, sie sind alle tot. Ah, wirklich alle, euch. Wenn ich mal Wieso sehe, von wo. habe ich irgendwie das Gefühl, dass man viel mehr Schaden bekommt? Also irgendwie, ich bin immer Two-Shot oder so. Viel, in der neueren Seasons muss man dich schon fünfmal anschießen, dass du stirbst mindestens. Oder mit einer Maschinenpistole schon ein paar hundert Schüsse drauf machen. Jetzt muss man hier mit einer Maschinenpistole drei Schüsse machen oder bist du tot. Mhm. Irgendwie stirbt. Also Semtex jetzt wäre gut für die Einstellungen. Also das ist ja wie ein Sniper-Duell, weil jeder einfach mit einer Sniper tut und jeder hat 1 HP. Das ist ja fast schon das Gleiche. Das gibt ja wieder oben Urheberrechtsverletzungen da. Ich mache schon Werbung für dich. Das kann man in den Einstellungen ausschalten, dass du eben das Lizenzzeug nicht abspielt. Das kann man einstellen. Ja. Ich weiß. Ah, ich nicht. Du weißt das sowieso nicht. Nein, woher soll ich das wissen? Wo muss ich es einstellen? Beim Ton heisst es irgendwo. Beim Ton. Sound. Lizenziertes Audio abspielen. Ah. Andere stumm schalten, immer stumm schalten. Wie heißt die Einstellung nochmal? Lizenziertes Audio unter Ton. Ja. Eben stumm schalten machen wir da, oder was? Nein, andere stumm schalten. Entweder kannst du nur das, was die anderen stumm schalten, oder alles stumm schalten oder abspielen. Ja, ich grad. Aber wenn dann irgendwie so jemand etwas abspielt, das nicht lizenziert ist oder nicht freigegeben ist, hast du dann ein Urheberrechtsproblem. Dann tun wir mal immer stumm schalten oder so. Anwenden. Keine Ahnung. Gut, danke für den Hinweis. Ah, Ah, ja. dann gehst du wieder raus, du bist nicht mehr bereit, wenn du in den Einstellungen bist. Ist ja doof. Ah, ja. Die Hälfte von meinem Holz funktioniert nicht mehr, gell? Ja, aber da ist dann kein Urheberrechtsproblem beim Stream, oder? Weil Ist schon gut. das ist gut, ja. Wenigstens funktioniert ein bisschen etwas noch. Ah ja, Jigsaw-Ding funktioniert noch. Das ist ja nur ein Geräusch. Ah, jetzt habe ich gerade Emojis auch gefunden. Geht's los. Ich glaube nicht, dass du Emojis gefunden hast. Ich glaube eher, dass du Emotes gefunden hast. Ist es nicht das Gleiche? Hey, Emojis sind, wenn du mit Leuten textest, die Gesichter und so. Und Aha. Emotes sind Sachen, die du machst. Also es sind sogenannte Memes. Was? Oder ist Meme auch nicht das Gleiche wieder? Was ist Meme? Wenn man so ein Meme macht, das sind Sachen, die dann zum Beispiel viral gehen. Meme. Das ist ein Meme, meinst du? Ah, Du es hat gar kein I drin im Meme geschrieben. Gut, da sind wir wieder. Jetzt können wir uns wahnsinnig gut steigern. Weil das letzte Mal haben wir ja gerade sofort einfach gestorben. Kann nur noch besser werden. Ja. Und ich bin übrigens Nein. nicht der Letzte gewesen, der gestorben ist. Das zweite Das kann auch Mal. besser werden. Mit euch so ein bisschen die OG-Waffen treffen ganz schlecht. Oder liegt das an mir? Ja, das liegt an dir. Die treffen ein bisschen zu gut. Also das Fadenkreuz, du musst halt immer bei der Waffe, musst bleiben stehen und zielen, eine halbe Stunde, Und dann tut sich das Fadenkreuz verkleinern. Trifft so, schießt es genauer. Ich lande mal, Wenn du direkt schießt, ist das Fadenkreuz halt zu gross. Triffst ich halt lande nicht. dann mal hier und hoffe, ich finde da irgendwo eine Waffe. Also willst du mir sagen, dass mein schlechter Aim nie an der Waffe liegt? Ja. Also bei mir kann es einem nur an der Waffe liegen. Weil wenn ich nämlich eine gute Waffe habe, dann bolze ich alles fort, bin ich sicher. Du meinst eine Spraywaffe? Einfach eine mit grossem Magazin und zielsuchender Munition. Zwei Jetzt Gegner down. Ja, und ich habe ganz viele Pistolen und ich werde sie benutzen. Oh, wo kommt der her? Nili Hess, ich komme. Ich komme. Oh nein, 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 nein. Ah. Mal, ich komme. Wirklich. Ich rette dich. Ja, gut, mach das. Kann Wer ich nicht? rettet wer? Ich rette Nili Hessi. Und dann stirbst du. Dann muss ich dich retten. Also da in diesem Haus sind ein paar Leute. Alles, was ich sage. Mehr Informationen brauchst du nicht. Probier es mit Granaten auszulocken. Also ich habe mal einen da. Es hat aber noch mehr. Einer. Beim Semtex hat es auch noch. Also ich brauche eine Heilung. Auf jeden Fall auch ganz Ich schnell. dann auch. Hanne. Ich habe zwei Medipäckchen sonst. Das nehme ich gern. Ist es eine gute Idee, wenn wir nochmal mit Sniper probieren? Ja, unbedingt. Sehr gut eigentlich. Ja. Bis auf, dass du nicht triffst, dann darum nicht. Also eigentlich ist es ungefähr gleich, als ich probiere auf 300 Metern einen Pickaxe, als wenn ich probiere zu snipen. Also, Schadensfalle. Was ist das? Aber ich kann ja gar nicht. Schadensfalle. Ich muss halt schauen, ich habe drei Sachen in Erinnerung, wo das könnte sein, aber ich muss schauen, welches es ist. Und ich wüsste, wo du es gefunden hättest. Ich kann es dir sagen. Aber ich weiss nicht, wo du das gefunden hast. Hast du es denn Ja, mitgenommen? H2. Hast du die mich Schadensfalle mitgenommen? Sehr stark konzentrieren. Entschuldigung. Ich habe da ganz viele Gegner. Ah, Stress, Stress. Hier hinten sind ja auch noch Gegner, ne? Ich habe Kann keine nichts Munition mehr. Ich kann jetzt nicht mehr mit Gegnern umgehen. Ich habe keine Munition mehr. Ich hätte doch getroffen. Hoffentlich kann die irgendetwas lackieren. So. Keine Munition, keine Munition. Aber braucht irgendjemand von euch ein Medipäckchen? Ich hätte zwei Vielleicht. Medipäckchen. Ich habe gerade das Team ausgelöscht. Oh, wo bist jetzt Und du nochmal wieder? ein anderes Team angegriffen. Und einer davon mir hat das Team beinahe ausgelöscht. Ja, aber ich bin ja nachher helfen und die alle drei erschossen. Naja. Glaube Gut ich gemacht. nicht ganz. Da unten ist einer. Da. Anne. Irgendwo wird ich. Ah, von da werde ich beschossen. Der hat Maxi und Verband. Das ist stressig, da mit euch zu spielen. Hei, hei, hei. Semtex, Medipäckli. Ja, gerne. Ah, Mist, jetzt hat er durchgeschossen. Entschuldigung. Semtex. Ah, nein. Nili Hesi. Medipäckli. Ja, nimm ich, wenn du zu mir kommst. Ja, ich komme mal richtig zu dir. Im Tausch gegen Munition. Oh. Ich habe gerade einen nice Shot abbekommen. Ja, dort hinten baut einer eine riesen Villa da. Ah, Nili Hesi Hier ist so eine fette Party. voll Es sind im irgendwie Kampf. drei Teams oder so. Ich habe Ah. zwei Teams mögen, aber das dritte Team ist nicht gekommen und hat mich mögen. Wir sitzen gerade da, wir sitzen gerade da. Ich probiere mal wegzukriechen ein bisschen. Ja, Und es ist wirken. Natürlich snipen sie mehr anstatt euch. Da, Okay. dort oben. Das ist wieder so ein Fairwix-Move. Einfach der Gegner erschießen, der am Boden krabbelt, anstatt seine Teammates zu schießen. Ja, das ist doch gut. Oh, der trifft. Der trifft gut. Ja, deine Karte. Oh. Ah, Mist, von links zu. Ah, Oh, links schau mal, da bist drei. du! Das bist einfach du. Der hat sein ganzes Magazin auf dich geballert. Wo du am Boden liegst. Links sind drei und oben sind auch noch. Auch Ich habe nicht das etwa Gefühl, dass es zwei Teams sind, die am Team sind. Es sind doch mehr als ein Team. Ja, das sind mindestens so Teams und die tun einander, die haben auf jeden Fall alle gegen uns gespielt. Ja, jetzt verstehe ich auch, wieso ich gestorben bin so schnell. Ja, weil dann natürlich etwa 5, 6 auf die schießen gleichzeitig. Nein, es waren nur vier. Zwei von dem einen Team habe ich getötet. Der dritte ist dann gekommen, hat sich mit einem anderen Team verbündet, für mich loszuwerden. Ah. Ist der gemein, hä? Aber hey, das ist ein guter Start gewesen, oder? Ja. Gefühlt etwa Ey, 15 Kills gemacht. Ich hätte gefühlt noch gerne ein bisschen mehr gemacht, als nur so wenig Kills. So, wann kommt Godzilla endlich? Ich will Godzilla am 7. 17. Januar. Kann man den Godzilla Skin freischalten. Aber shit, sieht sehr gut aus. Ich finde, Godzilla gehört einfach nicht in Fortnite. Als so ein Monster wie Columbus früher, vielleicht schon, aber als Skin? Ich werde den unbedingt haben, aber ich habe irgendwie nicht das Gefühl, dass als Skin so richtig gut reinpasst. Das ist der Weg. Aha, das ist anscheinend da nicht erlaubt. Ah, das tut ganz viel, hä? Aber es gibt auch viel, was geht. So. Da sind wir wieder. Also irgendwie, mein Fadenkreuz ist verschoben. Gegen dort, wo ich her. Oder ist die Streuung von der Waffe einfach riesig? Das Vaterkreuz ist schon ein bisschen komisch. Das stimmt. Ja, irgendwie. Man könnte sagen, das Vaterkreuz ist wie früher. Ist es dort, wo wir vorhin waren? Nicht, oder? Er ist Salty Springs. Salty Springs. Gut, ab nach Salty Springs. Ist es weniger ein hoher Hotspot? Ja, aber ich frage mich gerade, was Semtex er ist. Semtex ist rausgefallen. Auf dem Weg. Ich glaube nicht, dass der zu Salty geht. Doch. Er hat gesagt, on the way. Das ist der Weg, hat er gesagt, oder? Hey, on the way ist auf dem Weg. Das sind aber, Ich bin aber auf dem Weg. Es sind noch Ja, ich ganz. sehe es. Ich werde nur mal kurz erwähnt haben, es kommen andere auch. Wow! We are not alone. Das ist auch gut so. Da haben wir Gegner, die wir können töten können, damit wir eine 50er Bombe können machen. Ich Aber muss echt mal das Fadenkreuz anschalten. Wieso trinkt der Typ nur Biggies? Ich muss Schild haben, sonst überlebe ich es nicht. Irgendwie, ich habe noch nie eine Mini gesehen, also ich glaube, man muss wirklich Biggies trinken. Da bei mir, Gegner. Wow! Ich hätte nicht gedacht, dass bei dir Gegner sind. Hanne. Also, vielleicht. Ich tue nachher Pickaxeln, für dass ich Munition spare. Ist das korrekt? Ja. Aber wieso steht er nicht? Ah, es steht doch. Aber es hat noch mehr Gegner, glaube Gut. ich. Ha! Kopfschuss! Oh, jetzt habe ich keinen bekommen zum Töten. Also ich habe eine Aufgabe, dass ich hier Schaden muss machen wegen Gegner. Sollte. Ich kann keinen Schaden mehr machen, weil ich keine Munition mehr habe. Schon wieder. Ah, kannst du wieder. Ich gehe kurz in die Einstellungen. Ja. Wir beschützen dich. So, in dem Haus jetzt Loot, wann ich will. Und wo ist denn Also, der? Wo ist denn der Loot? Wahrscheinlich oben. Darum gibt es so eine interessante Taktik, die nennt sich Bombardieren. Ja, aber mach nicht dem Semtex seine Decke kaputt. Ich baue das Haus komplett ab. Mit alles, was oben runtergeht. Das ist doch. Das nenne ich Loot. Das nenne ich mal Loot Drop. Ein Loot Drop. Semtex hat einfach keine Deckung mehr, ist das gut? Bau doch Deckung für ihn. Ah genau, ich könnt ihn einbauen. Hä? Ja, mach du das doch. Mal schauen, ob du das herbekommst. Kommst du dir selber auch wieder raus? Dach bauen, ne? Oder jetzt noch ein Pyramide aufs Dach drauf. Also gegen aufzielen und Pyramide machen. Schaffst du das? Mach hier oben Pyramide her. Schaffst du das? Nein. Doch, das schaffst du. Wähl Pyramide aus, dann drück Linksklick. Und sie werden dem gegen rauf. Ich habe mich eingebaut, ich komme gar nicht raus. Dann bau doch nicht raus, du kannst auf editieren. Ich habe Türen gemacht. Schau, Ich Ich baue wollte, dir jetzt das Ding nicht auf. ich wollte Türen machen und es war schon gemacht gewesen. Schau mal, das hier habe ich gemeint. Dann kannst du oben drauf noch das hier machen. Okay. Für was ist das? Ich kann jetzt es und darum mache ich jetzt es. Okay. Das finde ich jetzt gerade sehr interessant. Ja, was wer abbaut. Was passiert hier? Ich werde nicht drüber reden. Ich baue. Jemand hat gelernt, wie man kann bauen kann. Und muss es jetzt machen. Ja. Wieso ist jetzt alles kaputt? Sorry. Ah, das ist doch schon gut. Das waren mehr als zweit. Er hat die eine Seite kaputt gemacht, er hat die andere Seite kaputt gemacht. Also, wir müssen jetzt weiter. Wissen wir? Ja, wir müssen irgendetwas mit den Gegnern machen. Also ich würde jetzt hier mal ein bisschen Sachen abbauen und auf Gegner warten. Weil ich muss hier in dieser Stadt Gegner töten. Kann mir jemand ein bisschen mehr zu geben? Der Edit-Kurs ist ein bisschen eskaliert. Ich habe keinen Medic. Ich brauche also sauber oder sonst jemand nicht so viel. Sehr richtig kann später Gegner werfen noch. Ich glaube, da kommt irgendwo ein Gegner. Ja, das ist Gegner geil. Aufgabe erledigt. Einer weniger. Ein Revolver. Ich gehe mal in die Richtung. Dann hat's Der hat Gegner. jetzt Gegner da bei mir. Ja, genau in die Richtung meine ich. Ah, der bei Semtex hat so Gegner. Wir müssen dem Semtex helfen, der ist näher dran. Der wird Gut. vor allem wird der Alles gut, das ist Noch zweiter links von dir. Wo hast du den Gegner gerade? Den haben wir, oder? Gut. Hat jemand ein bisschen Sturmgewehr, Munition für mich? Habe ich selber eben auch Handgang wäre auch gut. Ich könnte ein bisschen Hilfe brauchen. Pumpgun hätte ich sonst. Da, Ah, hier. Junge, zwei. weg. Ah, okay. Ich habe den gekillt. Wollen wir jetzt, also was brauchst du da? Gang, Munition. Wie mache ich das so? Hä? Aber bis er herausgefunden hat, wie er Munition kann droppen, hast du die ganze Map leer gelootet. Ja, sie haben ein bisschen etwas können. Achtung, da vorne Gegner. Dort. Ich höre es, ja. Das ist echt bei mir. Du rechts Würde sagen. flankieren. Ich komme von rechts, probiere ich mal. Nein, links ist das. Ich glaube, Nein, er ist ist rechts. abgehauen. Er ist hier hinter dem Haus. Oder in Nein, dem er Haus. haut ab, Ja, er sie haut hat ein ab. bisschen Sturmgewehr-Munition. Da, er haut ab, ist da hinter dem Baum. Ja, ein bisschen wenig. Also, ich könnte wieder auf einen schiessen, sonst renne ich zu dem Herren. Ich sehe ihn nicht. Wo ist er? Da Er hat sich rechts. gezeigt. Oh. Autsch. Ah, Da macht Mist. man ein Der hat mich. Ist doch nur einer, oder was? Nein, es sind zwei, zwei. Einer hat mich. Und der andere hat mich Wer fast. ist? Oh nein! Ja. Boah, ich finish aber auch schneller als du. Hilfe! Schaffst du sicher hinter dir, ne? Oi, shit. Ja. Okay. Ja, also ich glaube, Nevio kommt über. Nein, wie kommt der auch nicht? Der hat auch verschlafen. Wer ist noch Der Schreib ihm doch nochmal. UFL Nevio, der hat eigentlich gesehen, der wollte auch noch kommen. Du hast ihn doch. Schreibst doch mit dem ab auf WhatsApp, oder? Ja. Ja, aber es ist ja schon 20 ab 11. Ist online um das Uhr. Schau, ob er mal jetzt heute schon online war. Um 12 ist er dann fertig mit dem Stream. Ja. Weil, wenn er jetzt online ist, kannst du mir ja nochmal probieren zu schreiben. Vielleicht hat er dann, wo du die Nachricht geschickt hast, noch geschlafen. Ich Und habe ihm noch gar nie eine Nachricht geschickt. Ja, dann schreib ihm doch mal eine Nachricht und schau, ob er schon wach ist und sich sieht. Entweder Nevio, bist du verschlafen. schon wach? Er antwortet nicht. Hast du geschrieben? Aha, muss ich schreiben? Du musst ihn nicht fragen. Also, dann müssen wir da mal. Warte jetzt mal, wo ist das? WhatsApp hast du gesehen, hä? Ich glaube schon, ja. Drück mal bereit. Wir wollen ja spielen. Ja. Los, los, los. Da. Also. Verschrieben. Ei, ei, ei. Dass du die in deinem Alter noch verschreibst. Ja, ich verschreibe mir ständig. Ich habe ganz viele Tabs offen. Ich muss mal 1000 Tabs zutun. Vielleicht kann ich viele Tabs offen. Im Handy oder was? Ja. Da musst du ja nicht unbedingt zutun. Mal, die müssen zu, da kann ich nicht so viele Tabs offen haben. Das ist unanständig. So anständig, ich habe auf jedem Gerät und ich habe mindestens 50 Tabs offen. Oh nein, ich habe nur gegen den Tab offen, den ich aktuell auch brauche. Und alle Ja, anderen wenn du tue ich hin und gerade her sofort willst wechseln. Das wollte ich ja nicht. In meinem Alter hat man eh Tab offen und macht nur etwas auf das Mal. Kommen wir nochmal daher. Ich sehe da ganz viele Gegner, die runtergehen. Darum will ich daher. Okidoki. Weil, wenn wir hierher gehen, schaffen wir vielleicht mal Eine 20er Killbombe? Oder wie ist das mal so liebevoll? Also eine 20er Killbombe wäre ja schon möglich. Oh, das hat mindestens schon etwa 20, die hier landen. Eben, das ist eine sinnvolle Sache. Ich hab Angst. Und die landen all dort, wo ich auch will. Die landen Es am kommt anderen. doch niemals gut. Kommt das niemand? Hey, ich werde schon in der Luft angeschossen. Ich bin schon tot, ich bin noch nicht mal am Boden. Was soll das? Es sind fünf Gegner in meinem Haus. Aber ich vier. Es Ich bin sind überall Gegner, die noch gar keine Waffe haben. Als erster Spieler eliminiert worden. Ha. Das ist ja mit dem Auszeichnung. Auszeichnung für dich, wenn. Aber der eine. Oh, das ist schon. Der hat den aber verwünscht. Ich habe zwei Oh. Kills geholt und bin stolz drauf. Ja, Ich keine. habe fünf geholt, aber jeder davon ist irgendwie wieder überlebt worden. Also ich habe nicht mal können landen. Ich bin Ich würde sagen, abgesehen davon, dass wir gestorben sind, war das die beste Runde bis jetzt. Schon? Oh nein. Echt jetzt? Also meine Im Runde war sehr PvP. kurz gewesen. Early Game PvP. Wie zum Beispiel bei Ark. Bei Ark hast du ja am Anfang ist deine Waffe ein Bogen oder so. Oder ein Speer. Und später hast du dann Miniguns und so. Ich finde Battle mit dem Bogen spannender als die mit dem Minigun. Weil ich sehr gerne Early Game PvP habe. Kommt darauf an, gegen was man kämpft. Okay, die Star Wars Musik ist anscheinend nicht Copyright. Oh nein, jetzt hätte ich noch wollen zuschauen. Dieser Tanzerei. Also ich kann das Auto nicht abbauen hier. Oh, Granate hat ein ganz komisches Symbol. Ich weiß. Die sind so Granatensymbol, Granaten. Hm. Das Ich sieht hoffe aus mal, es werden alle Gegner bei Retail Row landen. Das sieht aus wie ein Hotspot, das macht mir Angst. Ah Gott, das lauten alle dort hinten, glaub. Wie machen es eigentlich die, die schneller drüber sind als ich? Weil ich gehe einfach gerade runter. Ja, ich gehe. Und trotzdem, Früher raus. Und du bist ja über die Stadt runter und fliegst dann mit dem Gleiter noch eine halbe Stunde runter. Andere Leute, die fliegen runter und fliegen nach einer halben Stunde mit dem Gleiter zur Stadt her. Wir haben alle den Gleiter schon gezogen und sind über die Stadt. Die anderen haben den Gleiter gezogen und sind noch einen Kilometer von der Stadt entfernt. Weil sie früher rauskommen, Nein. direkt raus. Jetzt hast du mir tatsächlich meine Waffe genommen da. So ich endlich mal eine hätte gehabt. Oh mein Gott, ich bin fast tot. Gib mir die Shotgun. Gib mir eine. Und Granate. Also, wer lebt noch? Wer lebt nicht? Ich. Oh nein, er will mich töten. Oh. Schnell looten und weg. Ich habe einen. Aber der zweite schießt Gut. noch. Aber ich bin fast tot. Ich habe Du bist noch nicht der einen zweiten. Ich will ihn töten. Wieso nimmt der ihn gegen auf jetzt töten, Keib? Ah, nee, es sind sechs. Nächster Gegner kommt. Ja, Nummer 26, glaube ich. Oder da kann nicht so mit. Ja, tot. Er ist genau unter dir. Oh! Ja, ich hab nicht gesehen, ich hab mich ja noch heilen. Ich meinte, er hat mich nicht gesehen. Aber du bist auch tot, oder wie, oder was? Also bist du ja auch Ja! Ah! tot? Oh nein. Okay. Zurück zur Schlobby in dem Fall. Ja, Ah, der ist weggegangen, hat gemeint, ja gut, jetzt ist er da, jetzt kann ich hier ein bisschen in die Ecke, damit er mich, wenn er auf der anderen Seite schaut, nicht sieht. Ist nichts gewesen, hä? Haha, der geht doch. Also ich wäre dafür, dass wir jetzt mal vielleicht so ein Gun-Game oder so zu dritt machen. Nein, Ja, machen wir jeder nicht. von uns mal eine faire Chance. Nicht Nein. danke. Ganz sicher nicht. Solo Wars, Nein. The Pit. Da wäre ich dabei, aber Ich bin der Dings, der andere Spieler da, der. Dass ich alle Emojis, die ich habe. Emoticon. Es startet. Ja, es geht jetzt noch mal eine halbe Stunde. Bis. Der Stream fertig ist, dann machen wir jetzt einfach noch ein Royal bis dahin und dann könnt ihr zwei ja machen, was ihr wollt. Ja, aber wir brauchen ja einen dritten Spieler, damit es cool ist. Nein, irgendwie ihr braucht wird nur das ein Opfer und das Opfer will ich nicht sein. Wenn wir das Opfer wetten, dann würden wir doch einfach irgendein Mädchen dazu holen. Kennst du einen, der spielt? Eben, hä, hä, hä? Nö. Ich mache jetzt da grad Parkour über die Büsche. Leck sind die Büsche schlecht designt. Leck ist die Grafik schlecht. Ah, ich finde die alte Schanzzahlen so satisfying. Schon ein bisschen. Also gucken alle raus hier. Das ist ja mal kein Hotspot da, oder? Nein, irgendwie kommen die Leute immer direkt am Anfang raus und gehen zur nächstgelegenen Stadt. Das machen wir jetzt auch. Weil ich will jetzt ja, wo ganz viele Gegner sind, damit ich ganz viele Kills kann machen kann. Weil bei mir ist die Runde entweder, also Hotspot, mit allen Gegnern auf der Map. Entweder überleben wir es oder nicht. Das ist bei mir eigentlich nicht so das Thema. Bei mir ist eigentlich Hotspot mit allen Gegnern und ich bin tot. Das ist viel Ja, mehr aber so ich das has Thema aber- bei mir. Ich finde es eben nicht so interessant, du landest irgendwo, hast keine Gegner, lootest eine halbe Stunde, gehst zum nächsten Ort, findest nichts. Dann spielst du 25 Minuten lang, suchst nach Gegnern, findest endlich welche, die getötet haben, und du hast alles für nichts gemacht. Also ich will Kills. Das ist das Spannendste. Gut. Jetzt hast du ja keine Munition mehr, das ist ja doof. Kannst du den mal killen dort, Nili Hesi? Ja, ich treffe ihn irgendwie nicht, weil das Vaterkreuz wieder sich ausgebreitet hat. Ja, ich hau mich wie verrückt mit. Ja, Pickaxe, ne? Ja, mach ja. Aber da kommt nicht so wenig rein da. Alle. Gut. Jetzt habe ich fast kein Nimm Leben sie die mehr. Waffe. Dann, warte, hier brauchst du das hier. Kannst du es benutzen? Nein, ich habe 76. Kann ich nicht brauchen. Gut. Ich sollte eigentlich vor allem Munition haben. Das wäre mal nicht so übel. Du hast keine Waffe, also brauchst du keine Munition. Mal Waffen habe ich, aber ich habe einfach keine Munition. So schießt jetzt! Mann, so ist Pickaxe. Nein. Gut. Hier ist das Medkit. Nimmst Ja, oder kommst du nicht? Ich komme, ja, ich komme. Nochmal ruhig, Brauner. Nein. Also, was mir fehlt, ist ein Pumpgun. Mir fehlen alle Waffen und dann Munition dazu den Waffen. Ich habe Spikes gefunden. Hier geht's wieder. Stimmt, jetzt dafür gegangen, stimmt, macht ja Sinn, dass es jetzt wieder geht. Also, ich werde der Gegner hier in diesem Haus töten. Drei Gegner, die gerade kommen. Aber ich habe keine Pumpgun. Dann gehe ich jetzt hier rauf, bemerke, dass sie oben auch keine Pumpgun hat. Und er? Ja, jetzt sehe ich ein, dass ich die Arschkarte sogar an. Und dann mit einer Maschinenpistole muss töten. Also pushen wir sie, solange sie noch weg sind. Also jetzt habe ich alles ausgeschossen, alles, tutti. Also müssen sie einfach Ego. tot sein, sonst bin ich tot. Ah ja, ne. Naja, wenigstens mal Schrotflinte. Gib mir mal ein Okay, bisschen gut. Munition, irgendwelcher Art. Ich habe keine Munition. Das ist keine Pistolenmunition, keine Gewehrmunition, das ist nichts, oder was? Nein, ich habe nicht wirklich etwas. Ja, Ich habe Pistole. Pumpgun. Ich habe eine Falle, die ich kann platzieren Ja, toll. kann. Oh ja, das brauche ich. So, eine Waffe, Medkit vielleicht. zwei Waffen, drei Waffen. Gut, die Waffe, keine Munition. Gut. Also, ich habe ein bisschen etwas. Ich will meinen Gegner töten. Wo sind die ganzen Gegner? Ich müsste zuerst ein bisschen Munition haben, dann könnte ich dann auch helfen. Dem ganzen Spiel. Hier sind mir ein bisschen zu wenig Gegner. Wieso? Es hat mir ja schon acht. Ja, aber ich will immer so ein bisschen Gegner heilen, looten, Gegner heilen, looten, Gegner. Ich will nicht Zeit verschwenden, mit irgendwo rumzulaufen und Gegner zu suchen. Deine Ansprüche sind zu hoch. Jetzt bin ich mal der Einzige, der in die Zone läuft. Oh, Zone. Die ist nicht weit. Außerdem hast du noch 11 Sekunden. Und das ist die erste Zone, das heißt, die Zone ist noch im Meer aussen. Also da kannst du ruhig noch ein bisschen Zeit lassen. Ich muss los. Zone. Nee, jetzt weiss ich, was du gemeint hast vorher. Ich habe kein Schild, keine Munition und die Zone kommt. Was hast du denn gegen die Zone? Ja, ich bin zu viel in dieser Zone innen einfach gestorben. Du bist Die Zone ist für heute mich noch nie in dieser tödlich. Zone gestorben. Du bist vielleicht Ma- einmal in dieser Zone ja, gestorben. gut, ich bin mehr an Vor allem- Fallschaden gestorben als in der Zone, das stimmt. Vor allem, du bist, wenn du in der Zone stirbst, dann ist es immer irgendwie in der letzten Zone oder so. Wenn, ne, weißt du, wenn die Zone so 5 Meter lang ist oder so. Du bist noch nie ab der ersten Zone gestorben, außer dann, wo du eigentlich AFK warst. Also ab der ersten oder zweiten oder dritten Zone, da stirbst du nicht so schnell. Die macht gar keinen Schaden, die macht einen Schaden immer pro Sekunde. Außerdem muss immer so weit gehen, dadurch ist sie extrem langsam. Bei den letzten paar Zonen kannst du mit deinen Zonenproblemen kommen, aber du kannst mir am Anfang nicht mit Zonenproblemen kommen. Ich habe doch keine Zonenprobleme. Ich habe eine formvollendeten Körper und keine Problemzone. Weil hinten sind ja ganz viele Gegner da, mindestens zwei Teams, die sich bekämpfen. Ich mache es jetzt so schlau, nicht so wie du zuerst, wo einfach mal in die Nähe geht und dann anfängt zu schiessen. Ich tue immer ein bisschen zielen, bis ich einen guten Visier habe. Dann tue ich den töten und dann gehe ich zum nächsten. Das ist Sehr der ganz. Und ich schieße langsam, Die damit Waffe, sie die nicht du wissen, von wo ich auf schieße. dem fünften Slot hast, kannst du mir die geben? Ich gebe dir auch. Ich gebe dir die. Es hat, glaube ich, mehr Magazin und ist. Danke. Jetzt, ja, das ganze Team bei mir. Also wenn jemand will helfen, jetzt wäre eine gute Gelegenheit. Ich bin auf dem Weg. On the way. Aber bis jetzt schaffe ich es gut. Bis Ihnen auf mein weniger. Feld was ein bisschen zu gross ist. Mein grösstes Problem ist das Fadenkreuz, was einfach. Also ich übernehme das Finishen. He? Dort nehmen die, die noch stehen, ich übernehme die, die am Boden sind und sich nicht können wehren. Gut. Sind noch irgendwo welche? Da ist noch einer da. Ja, ich kann erst mal schauen, was sie so haben. Gut. Ich bin ein bisschen zu grau. Also Pistolenmunition habe ich jetzt ein bisschen etwas. Ah, der Revolver hat andere Munition. Okay. Ja. Nicht gewusst. Nein. Das muss man mal ganz kurz sagen. Entweder hat er Sturmgewehr oder Scharfschützengewehrmunition. Ah, ja. Kannst du gerade wieder welche? Das ist auch, ich weiß nicht. Entweder ist es so drei Schüsse, ja. Drei so Schüsse, ja. Drei, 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 ja. Drei. Also so drei Munition-Dinger da. Ja, drei. Oder es sind ein, nicht zwei da. Scharfschützengewehr ist ein Schuss. Entweder es sind so drei Schüsse, drei Patronen, die gegen oben schauen, oder einer, der gegen oben rechts schaut. Es sind drei gegen oben. Gut. Also Sturmgewehr. Also Sturmgewehr. Direkt. Okay, Scar. Komm ich gerne nehmen. Ein Scar. Scar ist doch von König der Löwen oder ein Scar? Ja, das ist ein legendäres Sturmgewehr. Hast du das jetzt genommen oder was? Das ist doch Zahlensturmgewehr, oder? Ja. In welcher Farbe? Grau. Ah. Ja, super. Schild! So, Inventar, das muss führen. Gut. Einfach noch so. Gut. Perfekt. Hä? Wo seid ihr? Lasst mich nicht im Stich. Wir lassen doch nicht Stich, wir lassen die einfach zurück. Ja, lasst mich doch nicht zurück, lasst mich nicht im Stich. Jetzt hat sie ja keine Gegner mehr. Gegner sind vor uns, nicht hinter uns. Oh ja, irgendjemand schießt. Ja, das ist Semtex. Dann müssen wir ihm doch helfen. Das machen wir doch schon. Tot. Wir müssen dem nicht helfen, weil die Gegner schon tot sind. Ja, der auch schon wieder selber gemeuchelt. Ja, in die Richtung sind ja auch die ganzen Gegner gegangen, wo ich vorher verfolgt habe. Da hat ja einer überlebt von dem Wieso Team. ist eigentlich das Wasser hier so doof gemacht? Es sieht aus wie eine Straße und dann ist es gleich keine Straße, dann ist wieder Wasser. Ich weiß nicht, was du gesoffen hast, dass es für dich aussieht wie eine Straße. Oh, leck, ich da eine Villa gebaut. Denen. Oh, wer schießt eigentlich auf einen Semtex? Wahrscheinlich die Gegner. Ah, von dort hinten. Ah, dort, der Gegner. So, erledigt. Hey, hey, hey. So läuft das. Ah ja, die haben dort hinten richtig viel gebaut. Ja, die Die extrem bauen viel weiter. gebaut. Das ist so richtig Die expandieren. Die haben angeschossen. Einer ist Der oben hat dort im Wasser. Die expandieren mal wieder, ne? Ja, die Marker dort ist ein bisschen im Weg. Ich sehe den Gegner nicht, wo der wahrscheinlich drauf ist. Ich könnte dann mal das Gebäude wegschießen, aber ich weiß nicht, was du jetzt gerade machst. Ich habe den im Wasser ein bisschen angeschossen. Okay, aber was ich gesehen habe, ich habe irgendwie das Gefühl, du hast ein bisschen auf das Gebäude geschossen. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ah, der im Gebäude ist einer. Im Gebäude sind mehr als einer. Also, wir gehen jetzt her, oder? Ja. Okay. Wir dort mithelfen. Mit dem ganzen Drum. Ja, Semtex geht von rechts, du kannst durch die Mitte gehen und ich komme von links. Da sind drei Richtungen, die sie müssen defenden. Und dann nehmen wir die Burg ein und Ja, jetzt haben wir selber eine so- Wand hergebaut. Dann schauen wir mal, was die Zone zu der Burg sagt. Also ich bin jetzt hier, ich kann jetzt mal im Regal schauen, was sie so gebaut haben. Also es ist echt ein bisschen hässlich, was sie hier gebaut haben. Aber das muss mich nicht stören. Muss sie nicht stören. Passt schon. Es sieht echt aus, als hätte wirklich ganz viele Leute da gekämpft. Da hier vielleicht ganz Einer. viele Leute. Da, oh, Mist, ich bin angefallen. Wieso können die nicht Stege bauen, die verheben? Jemand hat dort sein Loot gedroppt. Wer will gehen looten, kann dort hergehen zum Beispiel. Oh, das wäre cool. Ja, eben. Und mal geht es ja. Loot wäre ja genau mein Ding. Ist eigentlich an jedem Eck Ich von sollte dieser ja Munition komischen haben. Burg ist überall jemand. Direkt unter mir ist noch einer irgendwo. Oh, eine epische, Weiss aber noch nicht wo. Was auch immer. Nehmen wir die mal. Da ist einer. In die Richtung hat's auch Leute. Dort kommt noch das nächste Team. Also soll ich mal zu. Ja, markiere die mal. Dort hinten waren vorher gerade noch ein paar. Kommt das nächste Team, wo ich den Kampf will mitmachen. Ah, jetzt bin ich schon wieder im Wasser. Und die hat gemeint, dass ein Gegner noch irgendwo hier vorne unten irgendwo noch ist. Ja, jetzt Aber ist so jetzt- ein Salvensturmgewehr in Blau. Oh ja. Jetzt muss ich wieder ganz runterkommen, das ist ja richtig gäbig. Wo das Ich will jemand? das grad weggenommen. Deal. Gib her, gib her. Dann gib mir meine Scar zurück. Das ist blau Sturmgewehr jetzt. Gib mir meine Scar zurück. Das blaue Salvengewehr oder das Scar. Das hast du zur Auswahl. Jetzt Ja, einen blaues gekillt. Salvengewehr. Wir müssen jetzt nicht über Waffen diskutieren, wir müssen jetzt da helfen. Ja, ich Bin probiere auf hier dem unten Weg. zu kommen, damit ich kann snipen. Also ich kann auf Distanz. Ich habe keine Munition für den richtigen Krieg. Aber da würde ganz viel Munition liegen. Wo seid ihr zwei? Da, Ich pushe einen. Tust du noch ich pushen? Ich habe Ich einen. lebe jetzt. Ah, haben wir shit. Ich baue mir jetzt hier ein Baumhaus, wo dem ich kann snipen. Ein bisschen umgekehrt. Haben wir es anders überlegt. Der rettet mein Leben. Ja, ich komme zu dir. Oh. Ja, okay. Okay. Die haben wieder gut Schaden gemacht. Ui. Lili Hess ist doch kaputt. Ja, ich habe irgendwie drei Schüsse abbekommen, bin tot gewesen. Wow. Die sind ja nicht schlecht Woher gewesen. wissen die auch immer, wo ich bin? Ist ja nicht so, dass ich ein Scharfschützengewehr habe, damit ich ein weißes Licht sehe. Ha. Ich habe die noch nicht mal gesehen. Ich sehe die noch nicht mal. Ich weiss genau, hinter welcher Wand sie sind. Blinzeln kurz und die haben ein Fenster und schießen mir. Die sind enorm gut. Ich benutze den weiß ich doch nicht. Also, das wird auch so ziemlich die letzte Runde. Ja, je nachdem, wie lange dass wir halt jetzt da so ein bisschen leben. Ja, und Nevi hat es komplett verpasst. Nein, wir haben es komplett verpasst, ja. Ja, was spielen wir Team, aber es ist. Kann das sein, dass wir im Team sind? Dass wir Team spielen, aber ohne auffüllen? Das heißt, die Gegner sind alle zu viert, außer wir sind zu dritt. Ja. Das merkst du erst jetzt. Ja. Also ein paar Mal ist es schon ein bisschen verdächtig, gewesen, dass es. Würde ich da ein bisschen Wir spielen gegen vier, ja. Also ihr seid echt wie nur das zweite gegen vier seid ihr eigentlich. Ja, eben. Da könnten wir doch einfach Duo spielen und Celvix schaut zu. Macht dann auch keinen Unterschied. Das könnt ihr ja nach dieser Runde dann. Ja, aber du schaust ja nicht zu. Nein. Ich muss nachher gehen essen riechen. Ich glaube, draussen hat es schon getagert. Kann man irgendwie die Himmelsrichtungen ausstellen oben? Also Kill Highlights. Oder was? Es hat ja oben so eine Himmelsrichtung da angezeigt, so Norden, Westen, so. Ah, ja. Das oben. Kann man es ausstellen? Und wenn ja, wo? Wüsste ich nicht. Kann ich dir nicht sagen. Wenn, müsste das ja irgendwie bei der Anzeige oder so müsste das sein, wenn du das könntest ausstellen. Hat er schon markiert? Da werden viele Gegner hergehen. Hoffe ich mal. Ja, da kann man genug. Das wird Also- Entertainment. Da gibt es eine kurze Runde in dem Fall. Hoffentlich. Aber nicht die kurze Runde, die du meinst. Ich hoffe, es gibt eine kurze Runde. Wir hier landen alle 100 Gegner, wir töten alle 100 Gegner, epischer Sieg. So eine kurze Runde. Und nicht so eine, wir sterben direkt, kurze Runde. Ja, ich habe das Gefühl, das ist wir sterben heute kurze Runde. Doch, starb, Mann. Der hat mir die Munition gestohlen. Semtex ist um. Oh nein. Oh. Oh nein, das ist doch nicht sie ernst. Wieso sind das so viel? Oh nein. Komm schon. Ja. Ja, ich lebe. Ich habe keine Munition mehr, aber ich lebe. Ja, noch sieben lebe ich. Also ich lebe eigentlich nicht mehr. Ich muss ja ganz schnell töten, ich brauche Munition. Ich muss heute mich heilen. Ich hoffe, es kommt keiner. Achtung, es kommt einer, Nili Hessi, bei dir. Ich weiß. Nein! Oh. Wieso war ich so langsam? Mein Charakter hat doch in den Zeitlupe bewegt. Wo ist er her? Der ist direkt vor dir. Ah. Da. Ah, nichts gewesen. Der hat mich fortpumpt gegündelt. Okay. Also, mir ist gerade etwas aufgefallen, was mich irgendwie an etwas erinnert. Nämlich warst du ja immer so, du hast auf 10, 15 Meter Distanz hast einen Gegner gesehen. Ja. Dann hast du nicht gezielt und hast nichts getroffen. Ja. Und jetzt bist du auf 2 Meter Distanz, hast Was habe ich? Jetzt hast du gezielt. Auf 2 Meter Distanz. Also wenn ein Gegner weit weg ist, dann zielst du nicht, aber wenn ein Gegner ganz nah ist, dann zielst du. Ja, es ist so, pff, je nach je. Ob ich muss ein bisschen verklemmen oder nicht. Ah, also irgendwie ist, ich weiß nicht, ob du das so machst, wie es sollte gemacht werden. Ich versuche gegen alternative Wege. Ich komme gerade wieder. Ja. Und wenn du alternative Wege beschreitest, dann erwartet der Gegner nicht dein Handeln, das du da machst. Und dann sind sie verwirrt. Ich glaube, dass sie weniger verwirrt und mehr denken sie so, ja, easy kill. Ja, aber ich habe, ich weiß gar nicht, drei oder vier, fünf sicher, wenn nicht sechs, kann da sieben, habe ich gekillt. Also ich habe fast selber eine 20er-Kill-Bombe, eine sogenannte, gemacht. I'm back. You are back. I'll be back. Schon der Arnold Schwarzenegger gesehen bei welchem Film auch immer. Ah, Terminator. All back. I'll be back, hat er gesehen bei Terminator. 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 Da kommt einer, zwei. Ah, hoffentlich. Ich lande hier ganz oben und bin hoffentlich der Erste und kann dann auch die Waffe gleich nehmen. Ich will den Revolver, ich will den Revolver. Du hast Ich den will Revolver. Munition! Nein, vergiss Ja, aber- es. Das ist meine. Ah, Okay, jetzt habe ich einen kannst Revolver haben. ohne Munition. Hier, da. Ah, das ist ein gegeben. Jetzt baut die ab und loot. Was nützt mir Munition, wenn ich keine Waffe dazu habe? Und wieso? Scheiße, das ist zu hoch gewesen. Wieso hast du da unten nichts? Ich schieße ein paar Gegner einfach mal an. Ja, mach das. Oh, da ist einer reingekommen zu mir. Oh nein, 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 nein. Was hast du denn hier gemacht? Du hast mir hier Todesfalle gestellt. Entschuldigung, ich bin auch angefallen. Ja, aber du lebst doch nicht. Warte mal wiederbeleben vielleicht. Ja, ich habe Neben dir, neben dir. Ja. Stell dich schon hierher. Komm zu mir hier. Stell dich so her, dass du mich kannst heilen und dass du nicht Semtex. versteckt bist. Ah, Semtex macht irgendetwas. Ah ja, wenigstens einer. Ich bewache die Tür. Ich weiß nicht, ob du so schlau bist, dass Semtex hält und Nein, du das der ist bist, nicht wo so schlau. Das Wache wäre hält. gescheiter, wenn es umgekehrt auf jeden Fall, bin ich sicher. Ja, hat ja auch gemeint, aber okay, ist gut gelaufen bis jetzt. Ja, hat aber funktioniert. Ah, bis jetzt. Erstaunlicherweise. Wenn da jemand ein Medipäckchen hätte, Dann nehmt ihr das auch gerne. Ich wette das. Ey, wo? Ich werde schon wieder beschossen. Lili Hesi, verstecke mich hinter deinem Rücken. Hallo? Okay, aber dann lockst du ja alle Gegner auf mich, also das gefällt mir nicht. Ja, Ich gebe, glaube ich, Sniper einfach auf. Das wird nie etwas. Weißt du, Cevix, ich probiere so ein bisschen versteckt, dass sie nicht immer wissen, wo ich bin. Wenn du mit mir rumlaufst, du siehst den Gegner, schießt erstmal laut, damit er weiss, dass du da bist. Ich schleiche mich von hinten an und probiere ihn umzubringen, bevor er merkt, dass ich überhaupt da bin. Du musst dem Gegner so, ach, wenn er würde überraschen, wäre es ja nicht fair. Ich muss ihn ja zuerst warnen, dass ich komme. Ja, du machst zuerst einen Warnschuss. Also du. Was? Also du, nicht generell alle, nur du. Ja, einfach. Ja, natürlich. Ich. So, was sind wir jetzt da? Was machen wir hier? Was ich die ganze Gegner gemeint habe. Wir haben ein Team können töten, mehr nicht. Ja, und schon das war anstrengend gewesen. Also ich sag's mal so, ich habe weniger Schaden vom Team als von dir bekommen. Jetzt ist mir meine Shotgun gestohlen worden. Super. Genau gesagt, habe ich zwei Shotgun gestohlen. Ich gebe dir da sofort einen Schröter, aber ich habe erstens keine. Wenn ich eine hätte, würde ich sie gerade fortschießen. Ja, alles abbauen, was ich gefunden habe. Oh, Pistole. Ich glaube, mir schaut jemand zu. Wenn ich das als O kann mit E sehe, heisst das, mir schaut einer zu. Ja, vielleicht. Einer von denen, die ich gefinisht habe. Ja. Ah, der will etwas lernen. Ah, bei mir hat jemand in den Chat geschrieben. Ich frage mich nur, wie das möglich ist, weil es schaut ja nur einer zu und das bin ich. Da hast du dir selber in den Chat geschrieben. Nein. Nein, wahrscheinlich irgend so ein Mod von Twitch. Er hat wieder Twitch-Werbung gemacht. Ah, so ein Bot. Irgend so eine, ja, wahrscheinlich. Aber nicht der Bot-Name, ein normaler Name irgendwie. Ja. Und du kannst ja so Bots kaufen, wo dann die Dings, die Stream anklicken. Und gut, kann Werbung machen. Ja, Der und andere Streams. bei YouTube kannst du ja auch Abonnements kaufen. Eieiei. Du kannst Klicks laufen, du kannst Watchtime kaufen und Abonnements. Abos. Moment, ja. Etwa. Aber es macht ja keinen Sinn, weil das macht, erstens macht sie Algorithmus kaputt. Weil es schlägt dann plötzlich nur noch zu Indien deine Videos vor, weil all die Botfarmen zu Indien sind. Und die Indier sind, glaube ich, nicht unbedingt die, die Berndeutsch verstehen. Ah, Spieler. Nein, Player. Ist tot. Ist tot. Au! Ich Ich komme, ich komme. Ich habe gerade fett kassiert. On the way. Sniper. Wow, ich habe den getroffen. Wenn irgendjemand mir gratuliert. Hallo, da ist einer mit der Pickaxe neben uns. Das Kommt einfach mit der Pickaxe neben uns. hat er aber gut gespielt, die zwei. Hä? Pumpgun, endlich. Aber ich möchte erwähnen, wirklich erwähnen, ich habe mit der Scharfschützengewehr einen erschossen. Gut. Tut ihr das bitte noch ein bisschen würdigen, die zwei? Hast du geklippt? Was hat geklippt? Hast du geklippt? Wie geklippt? Weißt du nicht mehr, was das heisst? Nein. Wo wir das letzte Mal mit Nevio gespielt haben. Kannst du dich nicht mehr erinnern? Nein. Da hat ja auch etwas geklippt. Ah. Weißt du nicht mehr, was es ist? Nein. Keine Ahnung. Ah. Ich sollte haben Gewehrmunition, Scharfschützenmunition. Wer kann mir was bieten? Ah, die Begeisterung ist riesig. Ich werde richtig überrannt von Angeboten. Ich habe nicht so gut gehört, sorry. Ah. Was? Sorry. Ich sollte Gewehrmunition haben, Scharfschützenmunition haben. Wenn möglich. Nein, Schrotflinte, nein. Aber ja, danke. Hier lebt einfach irgendein Farmer und der hat extrem viele Sachen abpflanzt und ich baue einfach alles ab. Es gibt mir nicht mal Material, ich mache es einfach Spaß. Oh, cooles Scharfschützengewehr, hörst du das nicht? Gut, nehme ich. Merci. Jetzt hast du, Semtex, hast du mir jetzt einfach alles gegeben, was du hast? Kann man so sagen. Du bist jetzt nackt. Das lenkt mich. Ich bin bescheiden. Ja, sehr. Ja, Material. Ich habe noch nie so viel Material gehabt, dass ich überhaupt noch laufen kann. Ich müsste doch längstens überladen sein. Aber wäre jetzt noch cool, wenn wir so zum Abschluss noch so einen epischen Sieg würden hermachen würden. Ja. Es sieht nicht so schlecht aus. Bis auf das alle Leute zu viert sind, außer mir. Ja, aber wenn wir einen schießen, sind sie auch nur noch zu dritt. Ja. Aber der macht ja uns auch Schaden. Er hat uns geklaut und die anderen sind ja noch alle voll. Außerdem laufen die ja manchmal mainly in Gruppen rum. Ja, aber wir sind ja auch noch Gruppe. Ja, aber es ist eine größere Gruppe. Wir sind die bessere Gruppe. Ah, ja. Also die zwei sind die bessere Gruppe, ja. Das würde ich so umschreiben. Ich tue sie hervorlocken und sie schießen auf mich und treffen mich auch. Die anderen Gegner sind zu viert. Vielleicht haben sie einen, zwei dabei, die nicht so gut sind. Wir sind ja nur zu zweit und haben einen dabei, der nicht so gut ist. Das Wir haben könnte jetzt aber gemein sein für zwei Krieger und Kanonenfutter. Semtex. Wenn du siehst, die sind nur zu zweit und einer davon sind nicht gut, dann wäre der Semtex nicht gut. Die sind zu dritt und einer davon ist eine absolute Niete, ja. Weil das wäre ja der ich. Ja. Wir sind in der Zone, von dem her stehen wir eigentlich gut da. Ich laufe jetzt am Zonenrand entlang und suche Gegner. Oh, das, Ich habe irgendwie ein bisschen wenig Munition. Woran liegt es? Ich hätte einen Plan. Welche Munition Wir fehlt gehen dir? hier in das Gefängnis. Hier ist ein Gefängnis und das gehen wir jetzt looten. Semtex, ich kann dir Munition geben. Ja, Ein überall. bisschen Pumpgun, ein bisschen Sturmgewehr, ein bisschen Sniper wäre eigentlich alles. Ich würde sagen, das Gefängnis, wir bauen es wieder auf. Also, wir gehen da hier ein bisschen Deckung. Wobei, ich vergiss Sniper, ich treffe sowieso nicht. Ich baue die Also, kaputten jetzt geben wir Wände da ab von und setze sie dem. mit wieder. Von dem brauche ich sowieso nicht. Und von dem. Das ist jetzt unser Gefängnis. Unsere Noch Basis Sturmgewehr ist das gerne. Gefängnis. Der Rest kannst du behalten, ich brauche einfach noch Sturmgewehr. Sturmgewehr, okay, Sturmgewehr. Da, hier. Was ist Sturmgewehr? Das da hier, hä? Oh, jetzt hat er aber alle gegeben. Das ist auch nicht so clever, hä? Also, ich tue dir bitte das Gefängnis Bitte hier nicht helfen. Komplett abbauen. Hey, Ne? super, merci. Also, habt ihr es gehört? Nicht Was? abbauen hier Ich bin alles, gerade voll ne? konzentriert gewesen. Ich will das Gefängnis als Basis nutzen und ich will es wieder aufbauen, weil das ist ein bisschen kaputt hier. Also darum nicht abbauen. Also aufbauen. Ja, könnte man so sagen. Mach ich sonst. Wie tue ich Du das Material wechseln? Ich weiß nicht, wie es auf dem PC ist. Ist, wenn jetzt angenommen, ich werde jetzt auch aufbauen. Helfen. Also nicht, dass ich. Oh, irgendetwas schießt. Ey, du darfst looten. Du hast ja also keine Munition und so Zeug. Such doch ein bisschen nach Truhen und so. Ich schaue fürs Bauen. Und Ich Semtex ist hobbylos. Was willst du schon? Semtex ist hobbylos. Ich tu bauen, du tust looten. Achtung, ich werde beschossen. Fest. Er hat Chor. Oh, shit, die sind da. Die haben mich schon umgemeint. Die machen wir mein Gefängnis noch kaputt. Wir müssen dich ganz schnell töten. Und dann sperren wir sie ins Gefängnis. Nicht, was ich hergehöre. Wo irgendjemand dürfte schon mehr aufstellen, wenn er Zeit hat. Ja, ich. Aber ich könnte schon Oh, zuerst sortieren. nein, oh, Alle töten. Ich will doch hier das Gefängnis wieder aufbauen. Sie hat mich getötet. Oh, blöd. Ja, wir müssen das Gefängnis eh aufgeben in einer Minute. Ah. Ist nichts geworden mit dem epischen Sieg am Schluss. Ja, aber das waren ja vier gewesen, das ist ja klar. Gibt's wenigstens den Playground-Modus wieder? Was ist das? Das ist wie Kampflabor. Kennst du doch. Einfach. Weißt du noch Kampflabor? Ja. Wieso muss ich eigentlich gerne das gleiche Zeug einfordern da? Besses. Ah, Battle Pass. Du das automatisch alles einfordern oder was? Nee, du musst selber einfordern. Habe ich den Battle Pass überhaupt? Ja. Du bist erst recht dran. Nein, sie Kapitel 6, Season 1 Battle Pass. Ich finde den Battle Pass sowieso schlecht. 1000 V-Bucks muss ich ausgeben. Du und dein Englisch. Ja, muss ich das machen? Wenn ich den Pass will, muss ich jetzt die 1000 Geld ausgeben, oder? Ja. Und dann kommst du ein bisschen zurück wahrscheinlich noch. Also. Und jetzt? Zurück. Battle Pass eingefordert. Alle einfordern. Und jetzt, wenn ich da auf den Battle Pass gehe. Aha. Kann ich gar nicht scrollen? Ah, da unten. Da ist wieder alles anders. Ah, ich muss einfach jetzt diesmal muss ich einfach im Level aufsteigen und dann gibt es mehr von dem. Ja. Von dem Shit. Ah, gut. Ah, ich bin erst Level 11. Ah. Gut. Hat jetzt glaube ich nicht so rentiert, der Battle Pass. Und Godzilla. Godzilla musst du jetzt so kaufen, oder was? 17. Januar. Godzilla. Aufträge. Ah, Aufträge! Das ist mir noch gesehen, ich muss zuerst schauen wegen den Aufträgen. Habe ich vergessen. Ja. Ja, ist ja gleich. Also Jungs, ich muss mal los. Ist gut. Sind wir nachher? Ja. Also, tun wir den Stream beenden. Der Stream wird beendet. Merci, vielen Dank schön, für dass niemand zugeschaut hat. Noch schönen Mittag. Danke Ciao. gleichfalls. Danke.